Wir kommen zu einer ganz besonderen Geschichte. Von Wetten, dass abseits gab's ja zwei große Showerfolge hier im ORF, nämlich die große Chance und die große Comedy-Chance. Sehen Sie nun exklusiv für heute Abend die Sieger der großen Comedy-Chance gemeinsam mit den Zweitplatzierten bei der großen Chance mit ihrem ganz besonderen Jahresrückblick. Hier sind die zwei Volltrotteln versus Flo und Wisch. Ich wollt, ich wär ein Hund. Ich sag euch auch den Grund. Ich mach die Herzen Österreichs weich und mein Frauchen reich. Und auch beim ORF wär ich so richtig frech. Was andere sagen, das schert mich nicht. Ich wischerl auch im Rampenlicht. Egal ob abends oder früh, ich mach das Männchen im Tütü. Ich wollt, ich wär ein Hund, doch wird's uns jetzt zu bunt. Des Hunderl hat für uns kan Schmäh, wir machen weiter Kabarett, juchhei. Ganz ehrlich, des Hunderl war leibend. Okay. Nur was ich bei der Liebe zum Hund net versteh: A Schweinderl is a lieb, wann's Pfoterl gibt. Nur a Schwein wird bei uns nur als Schnitzel geliebt. A Hunderl kriegt Kekserl, wann's herzig und nett is. Des Schweinderl wird eingesperrt und gemästet, bis fett is. Des Hunderl wird gstreichelt, wann's Männchen macht. Des Schweinderl wird treten, derstochen und gschlacht. Warum kann des net einmal umgekehrt sein? A Schnitzel vom Hund und im Fernsehen a Schwein. Vielleicht gewinnt sogar nächstes Jahr a Fisch. Und z Weihnachten kummt g'fühlt a Collie am Tisch. Wussten Sie schon? Die Forschung, das Wissen, die Zukunft der Kinder hat eine Person für alle gerettet, indem er hinaufflog an einem Ballon. Gesichert nur mit einem Urinalkondom, sprang er vom Balkon bei der Statusmission. Vor dem Sprung aus der Dreckskiste prüft er noch heldenhaft seine Checkliste. Wer sitzt dabei nur blöd da? Joe Kittinger. Statusmission bringt Red Bull a Million und noch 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 a Million. Die Statusmission, die Statusmission. E-Mail von Gott. Betreff Pussy Riot. Servus, ich bin das Alpha und das Omega. Und ganz ehrlich, die Menschen sind schon Komiker. Ein paar Erledigte erfinden Religionen und verarschen seit Jahrhunderten Millionen. Und wenn einer schreit, das kann's ja nicht sein, den naht sich der Staat klein. Und die Kirchen sagt, was gut und was schlecht ist, und beruft sich auf mich, na, alles, was recht ist. Tut's, wie ihr's glaubt, nur bitte nicht in meinem Namen. Alles Liebe, Gott. Amen. 2012. Den Faymann kannst net in den U-Ausschuss zwingen. Griechenland tut Milliarden verschlingen. Bei Olympia war ma zu blöd zum Gewinnen. Salzburg unterliegt den Megastars aus Düdelingen. Aber Wisch, sei nicht traurig. Rettung ist nah, denn Frank ist immer für dich da. Wer hilft dir in jeder Not? Franks Rohrnacht, yeah, Franks Rohrnacht, wer ist da, wenn dein Klopapier mal auszugehen droht? Franks Rohrnacht, yeah, Franks Rohrnacht, er heilt die Kranken und hilft den Banken, macht die Armen reich und deine Wäsche weich. Er ist so groß und stark, Frank aus der Steiermark. Geh, lass ma den Schmarrn. Bitte, bitte schafft's des Bundesheer net an. Des müssen ma uns doch leisten, des brauchen ma doch so. Bitte, bitte schafft's des Bundesheer net an. Pro Jahr 2 Milliarden, was is des schon? Erstens brauchen ma Schutz vor Katastrophen im Staat. Zweitens wären die Wehrmänner schlang statt blad. Drittens lernen's beten machen, viertens marschieren. Als dann, wann ma des Budget durch vier dividieren, hamma 500 Millionen für Schaufeln gegen Schlamm. 500 Millionen, dass ma fitte Buama ham. 500 Millionen und die Betten wären schee. Und 500 Millionen für im Gleichschritt geh. Na, des müssen ma uns doch leisten, des brauchen ma doch so. Bitte, bitte schafft's des Bundesheer net. Bitte, bitte schafft's des Bundesheer net an. Und bitte schafft's noch mehr Eurofighter an, damit die Lobbyisten net verhungern dann. Danke. Standing Ovations für Flo und Wisch versus die zwei Volltrotteln. Man muss ja sagen, ihr habt bei der großen Chance den zweiten Platz belegt. Ja. Die zwei Volltrotteln haben bei der großen Comedy-Chance gewonnen. Ja. Ganz schlecht. Ganz schlecht. Warum ist schlecht? Jetzt weiß ja der Castingshow-Routinier, weiß ja, man darf e Castingshow nie gewinnen. Man muss Zweiter werden. Siehe Christina Stürmer, Lukas Blöchl, das war wahrscheinlich euer letzter Fernsehauftritt. Es geht von jetzt bergab. Das werden die neuen. Das, ne? Zweiter muss man werden. Traditionen brechen. Nein, also, ihr habt viel Geschäft seither, seit ihr im Fernsehen wart? Ja, Andi, es läuft erstaunlicherweise ganz gut. Die Leute wollen uns anscheinend wirklich sehen und hören. Es macht einen irrsinnigen Spaß und natürlich ist für uns nicht einfach gewesen nach so einer verheerenden Niederlage. Wir gönnen dem Hund alles, aber wir sind trotzdem Verlierer. Das bleibt so stehen und das hat ganz Österreich gesehen. Ist es nicht leicht, jetzt dann auch gleich wieder so reinzukommen und viel zu spielen, aber wir versuchen es trotzdem und wir bedanken uns für die Chance, die ihr uns gegeben habt. Und ihr werdet jetzt den Fluch brechen, oder? So ist es. Na klar. Haben wir Geld schon gezahlt? Ja. Muss man ehrlich sagen, sehr spät, aber ja. Nein, ja, gut, Hauptsache ist da. Vor Jahresende am Konto, haben wir gesagt. Geht sich gerade aus, dass wir Steuern zahlen. Flo und Wisch versus die zwei Volltrotteln. Von der großen Chance, einem Showerfolg, zu der ganz großen Erfolgsserie im ORF. Weiter geht's im Countdown.